Jetzt liegt es aber ein bisschen an ihm, an dem Künstleraccount YT Philosophie, an dem YouTube-Channel, liegt es ein bisschen an ihm selber, dass er natürlich dafür sorgt, dass jetzt die aktuelleren Songs, dass die eben Schritt für Schritt, Etappe für Etappe halt auch grösser werden. Und dann merkt er vielleicht ein bisschen, dass wieso das mit der Langfristigkeit so wichtig ist. Weil ich weiss jetzt per se nicht, ob er den Biggie Vibe jetzt da, sagen wir einfach als Beispiel, ob er den, der vor 6 Monaten entstanden ist, ob er den jetzt völlig ignoriert in seiner Songkommunikation, den auch gar nicht mehr gross erwähnt und dann kann halt der Song auch nicht mehr so fest weiter wachsen, sage ich jetzt einmal. Ich sehe jetzt da natürlich nicht in den Analytics von außen, wie viel individuell die Uploads generieren, an täglichen Views. Ich kann mir halt mit anderen Seiten, öffentlichen Seiten wie Social Blade und so, kann man sich halt anschauen, wie viel der gesamte Katalog, also der gesamte Channel täglich wachsen tut oder wie sich dort tägliche Views verhalten, aber nicht von den individuellen Uploads. Und wenn ich jetzt zum Beispiel wüsste, dass keine Zeit, der zweitletzte Upload, der entstanden ist vor einem Monat, dass der halt immer noch einer der meist geschauten Videos ist, pro Tag, dann spricht jetzt zum Beispiel auch nichts dagegen, einfach keine Zeit weiter zu pushen und die Garantie lässt man jetzt einfach aufköcherle im Hintergrund, lässt man wie so kochen in einem Topf so und dann vielleicht bei 1000 Views oder so holt man halt die Garantie wieder führen und fängt halt den wieder richtig an pushen. So, bei ihm ist jetzt vielleicht die Schwierigkeit da auf dem Künstlerbeispiel oder YouTube-Channel-Beispiel, dass er halt für all die Songs halt auch sofort Musikvideos droppt hat, was auf der einen Seite ein riesen Vorteil kann sein, weil du hast immer gerade etwas auch, ein Video präsentiert zum Song, aber jetzt ist auch ein bisschen die Frage oder eben auch die Herausforderung, okay, wie kann man jetzt den Biggie Vibe, keine Zeit und jetzt die Garantie, wenn wir die 3 letzten Beispiele anschauen, wie können die Songs weiter wachsen und wenn du natürlich gerade Musikvideos zu denen hast, dann müsstest du jetzt vielleicht zum Beispiel bei Social Media schauen, dass man die alten Clips wieder vorholt, dass man dort vielleicht zu diesen Videos mehr erklärt, ein bisschen mehr Promo macht und vielleicht einfach mal, keine Ahnung, neuen Content macht, wo man jetzt sagt, man erklärt ein bisschen die Hintergründe, wie das entstanden ist mit der ganzen Crew. Da sind ja wahrscheinlich ein paar Leute involviert gewesen, jetzt bei einem von diesen Songs oder bei den Musikvideos und dass man wie so langsam Schritt für Schritt halt auch den Katalog, den aktuellen Katalog wie so weiter pushen tut. Weil die Arbeit ist halt nicht gemacht, nachdem du das Musikvideo jetzt einfach gedroppt hast und das nachher einfach lässt, passiv Leute suchen. Klar kann man das jetzt auch so machen. Ich weiss jetzt nicht, wie es bei ihm ist, wie hart er die vorherigen Songs jetzt amigs kommuniziert hat, aber für mich einfach, dass er meine Denke ein bisschen mehr nachvollziehen kann. Nur weil jetzt Garantie draussen ist, der letzte Upload, der vor 3 Tagen entstanden ist, wo wir auch in der Mundartliste hatten, heisst das jetzt nicht, dass keine Zeit und der Biggie-Vibe, der vor 6 Monaten entstanden ist, dass die schon vorbei sind. Das heisst es ganz und gar nicht. Wer sagt, dass er jetzt nicht auch den Song, der vor einem Jahr entstanden ist, dass er den auch wieder vorholt und dort weiter pushen. Spontan hätte ich jetzt gesagt, aber das sind alles spontane Gedanken, intuitive Gedanken, die ich da freestyle. Spontan hätte ich sogar gesagt, der Fadegrad, wenn ich es richtig aussprechen kann, der vor einem Jahr entstanden ist, der 7000 Views generiert hat und auch zu einem der all-time grossen Songs gehört, jetzt in seinem Katalog, seht ihr da, ist der 4. grösste Upload. Spricht auch nichts dagegen, eben, ich weiss nicht, wie lange er jetzt den Song gepusht hat, aber wer sagt, dass man jetzt nicht den vorholt und den Upload mit irgendwie neuer Kommunikation, neuem Content, so ein bisschen neuer, erfrischender Content, wo irgendwie zu dem Thema passt, von dem Song, wo man irgendwie zurückverlinken kann auf den Upload. Wer sagt, dass der Song jetzt nicht organisch auch noch die 22'000 Views-Marke überschreiten kann und zum meistgeschauten Video kann werden? Weil ich hätte jetzt spontan sogar gesagt, ich hätte jetzt nicht gerade den neuesten gepusht. Weil es ist immer das Einfachste zu sagen, immer gerade den neuesten posten, den du hast und die vorherigen lässt wieder sein oder ignorierst. Aber ich hätte jetzt da in dem Fall zum Beispiel gesagt, okay,
lass uns schauen, ist das schon alles, was wir ausgereizt haben mit einem von diesen Songs, oder könnte man mit dem Vatergrad, könnte man da potenziell ganz neue Hörer und Hörerinnen jetzt da ansprechen. So. Jetzt weiss ich halt nicht, die 7000 Views eben, ist das jetzt komplett organisch passiert? Wenn es komplett organisch passiert ist, more power to him, dann umso besser würde ich den sicher überlegen, dass wir das im 2021 jetzt zum Zeitpunkt, wo jetzt das Video entstanden ist, dass man das wieder vorholen könnte. Oder einer von den vorherigen Uploads merkt man vielleicht, dass die halt noch nicht fertig sind. So. Darum seht ihr, bei einem YouTube-Channel geht es nicht immer nur um den aktuellsten Upload. Also für jemanden wie ich, wie mir, wo das aus meiner Perspektive anschaut, so mit dem Musikmarketing im Hintergrund, denke ich nie, dass es nur um den aktuellsten Upload geht, weil das ist zu einfach, wenn man immer nur so denken würde. So, er hat jetzt in seinem Fall einen recht grossen Katalog, muss man sagen, für sein Level, sage ich jetzt einmal, weil man das auch nicht oft sieht in der Liste, dass jetzt jemand, der unter 500 monatliche Hörer hat, jetzt schon so einen langen Atem sozusagen bewiesen hat und schon länger Musik macht. Aber ein Grund mehr, dass man vielleicht den Song nachher einfach könnte, die vorherigen Songs, dass man sie könnte anschauen und dass es vielleicht jetzt nicht per se um den aktuellsten geht, der jetzt rauskommt. Ich verstehe vielleicht bei ihm, das ist jetzt einfach Spekulation, eben, ich habe mir den Case nicht ganz genau angeschaut, das ist jetzt Spekulation, aber ich kann schon verstehen, dass er jetzt der aktuellste Song für den am meisten Feuer und Flammen ist und irgendwie den am meisten pushen wird. Aber eben, je nachdem, wenn man halt nie die Analytics sicher richtig anschaut im Creator Studio oder das nie selber analysiert, vielleicht mit Kollegen oder mit dem Team, das du hast, weiss man jetzt gar nicht, ob du jetzt der aktuellste ist pushen oder ist das jetzt cool gewesen, einfach für das Release-Wochenende und kann man den einfach mal auf die Seite jetzt tun und einen von den vorherigen Babys, Song-Babys, sage ich jetzt einfach mal, wieder vornehmen.